Warning, the following video is a parody. This contains content and or language, which may be unsuitable for younger viewers. Viewer discretion is advised. Der Sender des OKHs. Meine deutschen Volksgenossen und Genossinnen, Parteigenossen. Es ist, glaube ich, etwas Seltenes, wenn ein Mann nach rund 20 Jahren vor seine alte Anhängerschaft hintreten kann und dabei in diesen 20 Jahren an seinem Programm keinerlei Änderungen vorzunehmen brauchte. ...1945. Mein liebes Schwesterlein, wie tust du mir leid, dass du solche Zeilen von mir bekommst. Aber es geht nicht anders. Es kann jeden Tag und jede Stunde mit uns zu Ende sein. Vorausgeschickt, ich möchte das goldene Armband mit dem grünen Stein bis zum Schluss tragen. Dann lasse ich es mir abnehmen und du sollst es immer tragen, genügt es. Nun wünsche ich dir, mein liebes Schwesterlein, viel, viel Glück. Und vergiss nicht, Hermann siehst du bestimmt wieder. Wir sind Soldaten. Wir haben unseren Eid auf den Führer geleistet. Feiglinge! Verreiter!